Geliebte Seele, blicke tief in Deine Seelenwirklichkeit und erkenne das Meer Deiner unbegrenzten Möglichkeiten. Spüre die Weite in Dir, spüre Deine Freiheit, entfessle Deine ureigene Kraft und schöpfe aus dieser Macht. Das Perlenfeld eröffnet sich und die Liebe der Wahrhaftigkeit strömt durch Dich. Brenne für Deine Herzensvision und erlaube Dir, die Perlen der Liebe zu empfangen. Tauche ein in das Wunder Deines Lebens. In Liebe, Nicolin Deine Herzens Deine Herzens Deine Herzens